So. Und das ewige Ugehüpfe da geht mir auf den Sack. Wir müssen eigentlich mal Stegen an tun. Hopp, schneller! Spring höher! Es gibt da so einen geilen Mod, den kann man mit so Schleimball halt so. Oh, das Bett hinter mir dabei gehabt. Nein. So. Den kann man mit Schleimball auch Rüstungen machen. Da kann man zum Beispiel, wenn man drauf bleibt, auf der Leertaste und beim Gumpen an eine Decke kommt, kann man dort an der Decke oben kleben. Dann die Schuhe machen, glaub, dass man höher gumpt. Und die Rüstung gibt irgendwie weniger Fallschaden und so und so, oder? Hä? Oh, Bambu haben wir natürlich auch keinen. Das kommt sehr gut. Komm jetzt. Du kommst weg. Ja, Sali-Skelett. Hopp, stirb. Brauch dich nicht. Ich bin mir jetzt schade, mein Diamantschwert da bei denen da zu nutzen. Ganz Skelett. Eben siehst du. Jö, herziges Schäfli. Lol. Was ist denn das? Fischt da grad eine? Hä? Das ist wahrscheinlich irgendein Bug, weil dort einer gefischt hat und nicht hat können zielen. Der Kai da. Gell, Kai, du. Bitte, Aloha. Wir haben die jetzt noch gehauen. Jedenfalls die XP da sind wir. Und da hat Fisch. Gebt mir den Fisch. Autsch! Ich hab gar nichts gemacht. Also, dass die Quallen nicht hat. Kann sie. Gebt mir die Seide. Ich will die Seide. Und den Fisch. Gib mir Fisch. Eben siehst. Dann gib mir XP. Und gib mir Spinnenauge. Da hinten hat's noch mehr XP. Ich will jetzt einfach denen da alles klauen. XP! Juhu! Und da unten auch noch XP. Wir machen da grad voll Plus. Aloha! Ja, Sali, du. Willst du meinen Cobblestone nicht, hä? Hab ich schon gewusst. Wo ist jetzt? Ah, dort vorne jetzt noch gehabt. Wir brauchen mal so einen komischen Schnorchel und so eine komische Taucherbrille. Nein. Mit Schnorchel und Taucherbrille und Flossen meine ich. Mit der Flosse ist man nämlich, glaub, schneller im Wasser. Und mit dem Schnorchel kann man da einfach länger unter Wasser bleiben. Wo sind wir jetzt angelatscht? Das wüsste ich jetzt mal noch gerne. Ah, dort hinten ist unser epischer Berg und da hinten ist unsere Bambufarm. Dann hängen wir mal Vollgas da hinten. Und da ist ein Bambusbaum, der im Wasser ist. Da hat's noch Kohle, die wir rausreissen können. Ja, ich reiss jetzt all die Kohle da aus dem Berg raus, weil ich habe keinen Bock, nachher irgendwie gross auf Kohlensuche zu gehen. Und darum machen wir es gescheiter zuerst, wenn wir schon da unten sind und nicht, wenn wir nachher noch voll am Hausbau sind und merken, ja, wir haben kein Ding mehr, keine Kohle mehr zum Steinbröteln und so. Und dann müssen wir wieder da runtersäckeln und wieder eine grosse Suchaktion aufmachen. Und dann können wir sie einfach da grad mitnehmen, das geht besser, finde ich. Müssen wir also zustimmen. Und wenn nicht, dann gibt's Haue. Nicht wahr? Nein, nicht wahr. So, da. Da hat's auch noch Kohle. Komm mit. Du bist mein. Und da kann man durch. Episch! Dann sind wir da viel schneller dort hin. Dann machen wir jetzt auch grad so einen geilen Gang. Wenn wir dort nicht immer da rundherum latschen. Du kommst mit, du kommst auch mit. Und ja. Ich brauche jetzt da kurz ein bisschen Bambu, damit wir können unser Werkzeug machen können. Also vor allem Schaufeln. Gell, Hühnli? Pagak? Ja, Pagak? Schau da, ich hau dich. Pagak! Oh, das ist ein Ei. So ein böses Huhn hat einfach ein Ei gelegt. Unsere Workbench hockt, glaube ich, immer noch dort hin irgendwo. Oh, da ist eine Höhle. Können wir gerade mal googeln, was das da so hat. Fette Höhle. Vielleicht auch nicht so fette Höhle. Eher nicht so fette Höhle. Hey, sie ist gerade fertig. So ein Scheissdreck. Das kann man nicht mal Höhle nennen. Das ist höchstens ein kleiner Schacht. Ich kann das nicht brauchen, so etwas. Das geht das überhaupt nicht. So, jetzt sind wir wieder da. Und da oben hat es doch auch noch irgend so einen Scheissdreck. Ja. Und wir machen... Nein, das nicht. Kommt da. So. Zwei Samen haben wir auch, das heisst, wir können auch eine Weizenfarm aufmachen. Und wir machen jetzt aber da zuerst eine Schaufel. Und eine Axt. Soll ich eine Axt aus Odialit oder aus Cobblestone? Eine Axt brauchen wir vorerst mal nicht. Aber eine Hacke könnte man aus Odialit machen. So. Okay, wir hätten eine Axt gebraucht. Zwar nicht so dringend, aber wir hätten eine können gebrauchen. So. Odialit haben wir sowieso mal im Überfluss und dann ist es gut, dass wir jetzt auch noch ein bisschen Odialit brauchen. Das schwebt jetzt halt einfach da, das ist ja auch egal. Und dann können wir uns sonst einen voll geilen Raum draus bauen. Wenn wir da so einen coolen Gang führen haben und nachher irgendwie so vorne voll Fensteraussicht und so, das wäre sicher geil. Sollen wir das? Das machen wir jetzt gerade. Auf das habe ich jetzt nämlich gerade Bock. Dann haben wir nachher genug Cobble, um irgendwie da ein bisschen etwas Größeres aufmachen. Das habe ich jetzt gerade wirklich voll Bock. Spitzhack haben wir sowieso. Aber wir müssen nachher noch schnell schauen, um das entsprechende Material ablegen und mitnehmen. Beispielsweise brauchen wir können eigentlich trotzdem, solange wir schon noch Cobble haben, sollten wir da mal ein paar Stege machen. 64, ja. Dann mal nur eine Richtung. Also eine Seite. So, der kommt da, der muss der direkt auch noch dran glauben. Stirb, du böser Dreck! Biss ins Gras, du Gras! Ja, hey. Das war jetzt lustig. So und so und so. Very gut. Dann, was brauchen wir? Also vor allem, was brauchen wir nicht? Zum Beispiel die Samen da. Oh doch, die können wir eigentlich einpflanzen. Das heisst, wir machen da noch. Die Workbench haben wir unten. Haben wir Holz? Ja, wir haben gerade da ein bisschen Holz. Ja, voll. Workbench. Errungenschaft erzielt! Boah, wir haben eine Workbench gemacht. Buh, das gibt gerade irgendwie eine riesige Leistung ist das, muss ich also schon sagen. Was ich hab wollen machen, oder was wir haben wollen machen, nein, vor allem ich, ist ein Hau und eine unendliche Wasserquelle. Dann können wir da nämlich gerade eine kleine Farm machen. Fail. So, das wäre dann die zweite unendliche Wasserquelle. Da eine und da auch noch. So. Und jetzt können wir da ein bisschen holen. Ein bisschen das fette Gras hauen. Und da drauf sitzen. So lässig. Das Bett können wir übernehmen. Weil zuerst bauen wir jetzt mal dort hin, würde ich sagen. Das können wir da lassen, das brauchen wir nicht. Steaks haben wir noch ein bisschen, Kohle. Das können wir eigentlich brauchen für die Fackeln. Das brauchen wir aber nicht. Strings brauchen wir nicht. Spinnenaugen brauchen wir auch nicht. Knochen, Eier. So scheiß Blume, scheiß Blume, Lemon, ja, yeah, lassen wir da. Sand brauchen wir für Glas, das ist klar. Und ein bisschen Holz kann eigentlich auch nicht schaden. Das müssen wir nur wieder übersickeln. Egal.